München ist bunt ist das Motto zum Spiel Deutschland gegen Ungarn und natürlich auch hier bei uns beim spektakulärsten Public Viewing der Stadt und wir sind bei Nico in Freimann. Nico, du bist Student und wohnst hier tatsächlich. Ja, das ist mein Studentenwohnheim. Fett, oder? Absolut. Schaut euch das an. Das ist mega, oder? Und dann würde ich sagen, Nico, let's get the party started. Alle sind bereit, oder? Ja, let's go! Yeah! Musik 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 Musik